السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud al-Islam. Der verheißene Messias a.s. hat einmal über die Philosophie des Gebetes gesprochen und gesagt, ein Kind, das nach Milch schreit und weint, sorgt dafür, dass die Milch in der Brust der Mutter aufquillt. Er kennt nicht einmal den Namen oder den Grund des Hungers, aber er sorgt dafür mit seinem Schreien, dass in der Brust der Mutter eine Aufwallung entsteht und in den Drüsen Milch erscheint. Der verheißene Messias sagt, sind denn unser Geschrei und unser Schluchzen nutzlos vor Gott? Zieht es nicht irgendetwas herbei? Sicherlich zieht es irgendetwas herbei, aber die blinden Philosophen haben kein Wissen darüber. Der verheißene Messias sagt, das Verhältnis von Kind zur Mutter sollte man immer vor Augen haben und mit diesem Bild über die Philosophie des Gebetes nachdenken, dann wird diese Philosophie und Bedeutung des Gebetes als sehr wahrhaftig erscheinen und sich offenbaren. Es ist eine große Segnung auf uns Ahmadis, dass die meisten unserer Älteren und Jüngeren dieses Thema verstehen, dass wenn sie mit Demut vor Gott niederknien und beten, dass Allah dann die Gebete erhört. Und manchmal gibt es solche Ereignisse von der Erhörung von Gebeten, die auch andere fremde Menschen, fremde Beobachter in Erstaunen versetzen. Es gibt viele, die mir schreiben, wie manchmal eine vollständige Hoffnungslosigkeit entstanden war, und zu diesem Zeitpunkt, als sie dann vor Gott niederknieten und beteten, Allah sie segnete. Und sie sagen, dass dies zu einer Stärkung unseres Glaubens geführt hat. Es gibt viele solcher Ereignisse und ich habe einige aus den Berichten gesammelt und die ich heute präsentieren werde. Nazir Dawtillah Qadian schreibt, dass der Amir Jamaat von Hoshiarpur sagte, dass vor einigen Jahren in einem Dorf Kirachiwal
es nicht lange geregnet hatte und die Menschen waren sehr besorgt und der Brunnen war auch ausgetrocknet. Die Hindu-Mehrheit bat den Muallim um Gebete. Und Muallim wird als Miaji bezeichnet im östlichen Punjab. Und die Hindus wussten, dass der Regen durch das Gebet des Ahmadi Muallims kommen wird. Unser Muallim erklärte ihnen die Hintergründe des islamischen Gebetes und erklärte ihnen die Eigenschaften und Attribute Gottes und fing dann an, mit ihnen zusammen zu beten, leitete sie im Gebet. Es ist Allah erhörte das Gebet dieses Muallims der Jamaat Ahmadiyya und innerhalb von 2 bis 3 Stunden kam der Regen wie geschüttet aus dem Himmel und zeigte die Wahrhaftigkeit des Gebetes. Durch die Segnungen Allahs hatte dieses Ereignis eine sehr schöne Wirkung auf die Dorfbewohner und die Dorfbewohner sagten, dass aufgrund des Gebetes der Ahmadis dieser Regen gekommen ist. Amir Sahib von Fiji schreibt, dass er, als er Tavallu besuchen wollte, der Muballigh ihn vor diesem Besuch sagte, das ist eine kleine Insel vor Fiji, und er sagte, dass lange Zeit hier kein Regen fiel und die Menschen sehr abhängig vom Regen dort sind. Und bevor er die Reise antrat, bat er mich um Gebete, dass ich beten soll für den Regen. Und er sagte, als wir in Tavallu ankamen, waren die Menschen sehr besorgt und sagten, dass alles vertrocknet ist und kein Wasser mehr da ist. Und er sagt, dass er in der gleichen Nacht nach dem beim Isha-Gebet sagte, dass wir in der letzten Sajda auch gemeinsam beten werden für den Regen. Und Allah segnete dieses Gebet und nachts kam der Regen der Barmherzigkeit Gottes und 3-4 Mal regnete es, obwohl die Wettervorhersage keinen Regen, sondern Trockenheit und Dürre vorhergesagt hatte. Und er sagt, wo immer wir hingingen, sagten die Menschen, dass ihr Kommen mit dem Regen begleitet ist. Der Bischof der katholischen Kirche und auch ein Chief sagten, das ist eine Segnung Gottes. Und sie sagten, dass es die Gebete der Jamaat und des Kalifen der Zeit sind, dass hier jetzt der Regen da ist. Und dieser Regen diente nicht nur der Festigung des Glaubens der Ahmadis, sondern war auch ein Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam für die Nicht-Ahmadis. Manchmal ist die Zeit der Dürre und manchmal die Zeit des Regens, die Dürre, die vorbeigeht, oder der Regen, der vorbeigeht, ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Und egal, ob die Fremden den Islam annehmen oder nicht, sie geben auf jeden Fall zu, dass der islamische Gott ein Gott ist, welcher Gebete erhört. Guinea-Bissau ist ein Land in Afrika. Dort gibt es einen Muallim, Abdullah Sahib. Er sagt, wir gingen zum Tabligh in ein Dorf, Sinkancha, und versammelten die Menschen und gaben ihnen die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya. Als wir dabei waren, Tabligh zu machen, regnete es sehr stark und es war so großer Lärm, dass meine Stimme nicht die Menschen erreichte und man dachte, dass die Menschen gleich weggehen werden. Sie wollten weggehen wegen dem Regen. Er sagte, ich fing an zu beten, O Allah, der Regen gehört dir und die Botschaft, die ich gebracht habe, gehört auch dir. Aber aufgrund des Regens können diese Menschen deine Botschaft nicht hören. Und sie werden gleich weggehen. Er sagt, ich war noch dabei,
zu beten, da hörte der Regen auf und ungefähr 150 Menschen konnten die Botschaft hören. Und Alhamdulillah, er sagt, nach dem Tabligh haben alle Menschen Bet gemacht. Hier nach dem Gebet des Regens sehen wir, dass der Glaube unseres Muallims auch gestärkt wurde und auch die Menschen dort vor Ort die Möglichkeit hatten, Gott zu sehen, der die Gebete erhört. Die Menschen fragen, wie man denn Gott sehen könne. Genauso offenbart Allah seine Macht und seine Kräfte. Diejenigen, die dabei waren, wegzugehen wegen dem Regen, durch die Segnungen Allahs, haben diese Menschen nicht nur dort Platz genommen und weiter gehört, sondern haben die Möglichkeit gehabt, die Ahmadiyyat und den wahren Islam anzunehmen. Genauso in Bandondo schreibt der Muballigh Hafiz Muzammil, er sagt, ich bin mit dem lokalen Muallim und 2 Khudam zu einem Besuch in einem Dorf gegangen und es fing an, heftig zu regnen. Es war unmöglich, nach vorne zu gehen, weil es sehr rutschig war. Und er sagt, wir blieben an einer Stelle stehen und beteten, O Allah, wir wollen die Botschaft deines Messias weitertragen, segne uns, damit jegliche Hindernisse des Weges vorbeigehen. Die Menschen hatten sich dort versammelt, weil sie Bescheid wussten, dass wir kommen. Und er sagt, Allah erhörte unser Gebet und der Regen hörte sofort auf. Es schien, dass der Regen bis zum Abend weitergehen würde, und wir waren sehr besorgt, aber Allah zeigte seine Segnung und wir kamen an und konnten die Programme durchführen. Dann gibt es auch ein Ereignis von Wahab Tayyib Sahib aus der Schweiz, der Muballigh aus der Schweiz, über die Erhörung des Gebetes in Bezug auf den Regen. Er sagt, dass die Jamaat in einem Ort einen Platz gekauft hat für die Moschee und dort wollten wir eine Baumpflanzaktion machen, wo auch andere Gäste eingeladen wurden. An dem Tag, wo die Baumpflanzung stattfinden sollte, war heftiger Regen vorhergesagt, weil das Programm dort draußen stattfinden sollte, war er sehr besorgt und er schrieb auch mir, ich habe viele Briefe bekommen. Und er sagt, dass an dem Tag, wo das Programm war, es erst anfing zu regnen, heftiger Regen, und es gab keine Anzeichen dafür, dass der Regen aufhören würde. Aber dann, aufgrund der Gebete, segnete Allah uns und es war noch 1 Stunde Zeit bis zum Programm, dass der Regen aufhörte und die Sonne schien. Während des Programms sagt er, dass auch der Präsident oder der Vorsitzende der lokalen Gemeinde da war und er war sehr erstaunt und sagte, haben Sie denn für Ihr Programm auch das Wetter mitbestellt gehabt? Und man sagte ihm, dass wir auch beten und wir haben auch unseren Kalifen der Zeitung Gebete geschrieben und wir waren voller Hoffnung, dass Allah uns segnen wird. Und dieses Programm war sehr erfolgreich. Und auch die lokalen Zeitungen berichteten darüber. Und viele Menschen konnten so sich mit der Jamaat verbinden. Wir können das Wetter nicht mitbestellen, das ist nicht unsere Macht, aber wir können auf jeden Fall vor jenem Gott beten und niederknien, durch dessen Befehl das Wetter sich ändert und er zeigt seine Macht. Unabhängig von Wetter gibt es viele andere Ereignisse über die Erhörung von Gebeten, die ich präsentieren werde. Unser Gott ist nicht nur der Gott des Wetters,
Er ist ein allmächtiger Gott und er hört jegliche Art von Gebeten. Er hat viele Attribute, unzählige Attribute und zeigt seine Attribute, manifestiert seine Attribute. Der Muallim aus Benin, Mateen Sahib, schreibt: Vor einiger Zeit kam ein Naumobai-Freund und sagte, dass Murabi Sahib zu ihm nach Hause kommen soll. Ich soll zu ihm nach Hause kommen. Und er sagte, dass seine Ehefrau sehr krank war. Und er sagt, dass ich meine Ehefrau mitnahm und zu ihm nach Hause ging, weil es um eine Entbindung ging, nahm ich meine Frau mit und sie hatte ein hohes Fieber, die Frau von dem Menschen. Und aufgrund des Fiebers konnte der Muttermund nicht sich öffnen, weswegen die Geburt nicht eingeleitet wurde. Und er sagte, dass dies schon zweimal passiert sei und entweder kann das Kind gerettet werden oder die Mutter. Und beide Male hat man die Mutter gerettet gehabt und die Kinder verstarben schon zweimal. Und das ist jetzt das dritte Mal, dass diese Situation vorherrscht. Und der Muallim sagte, in einer solchen Situation können wir beten und auch Medikamente geben und werden auch unseren Imam, unseren Kalifen um Dua schreiben. Aber wir haben hier nicht so viel Zeit. Wir werden natürlich auch Medikamente geben, aber wir haben keine Zeit jetzt zu schreiben, deswegen werden wir selbst beten. Und er sagt, dass ich die reinen Namen Gottes vor Gott erwähnte, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nannte und anfing zu beten. Und bei der Beendigung des Gebetes rezitierte ich die Suratul Fatiha und pustete in ein Glas Wasser 2-3 Mal, tat ich dies und gab es der Ehefrau von dem Mann. Und beim 3. Mal kam der Mann aus dem Zimmer zurück und sagte, Allah hat meine Frau gerettet und auch mein Kind gerettet. Und dieser Naumobai stärkte seinen Glauben an Gott noch mehr. Und sein Glaube an dem Gebet wurde sehr fest und er hat seitdem mit voller Demut und voller Aufrichtigkeit angefangen zu beten. Genauso gibt es ein Amir Sahib von Kenia berichtet über einen Kranken, dass dort ein Sadr Jamaat in einer Jamaat sehr krank wurde und man fragte, wie es ihm geht, und er sagte, dass 2 Krankenhäuser ihm gesagt haben, dass er nicht mehr überleben wird. Und es mir sehr schlecht geht. Sie können jederzeit damit rechnen, irgendwas über mich zu hören, dass ich nicht mehr da bin. Sein Körper war völlig kalt geworden und seine Haut war auch in einem sehr schlechten Zustand. Und man sagte ihm, dass er beten soll und dass er nicht die Hoffnung aufgeben soll. Und der Muallim sagte, dass er auch mir einen Brief schrieb, Hasur einen Brief schrieb. Und er sagt, dass eine Woche später ging ich dort, um das Nawaz Juma zu leiten. Und ich sah, dass er in einem guten Zustand ist. Und nach einigen Tagen bekam auch die Antwort von mir, dass inshallah Allah ihm vollkommene Genesung geben wird. Und er sagt, dass danach durch die Segnungen Gottes seine Gesundheit immer besser wurde. Und jetzt ist er völlig gesund und hat angefangen zu arbeiten. Durch das Gebet hat Allah durch seine Segnungen er ein neues Leben bekommen. Und das hat seinen Glauben auch gestärkt. Aus Karnataka, Indien, schreibt der Amir Zilla: Ein Sadr Jamaat dort schreibt, er hatte einen Hirntumor gehabt und wurde ins Krankenhaus eingeliefert und die Ärzte sagen, dass es nicht möglich ist, ihn zu retten und er wird vielleicht während der Operation auch sterben können. Und man schrieb auch mir um Gebete und ich antwortete ihnen, möge Allah ihnen vollkommene Gesundheit geben. Und einen Monat später
sahen die Ärzte und waren völlig verwundert, dass es überhaupt kein Anzeichen von dem Hirntumor gibt. Es war die Segnung Gottes und die Konsequenz der Gebete, dass Hussein Sahib nun völlig gesund ist. Über einen anderen Kranken wird berichtet, Hafiz Ihsan Sikandar aus Belgien, Muballigh von Belgien, schreibt, dass ein Ahmadi-Freund Daud Sahib krank war und ins Krankenhaus eingeliefert wurde. Und auch im Krankenhaus hat er einen Herzinfarkt bekommen. Und die Ärzte gaben völlig auf und man bereitete schon das Janaza vor. Und er sagt, dass Hafiz Sahib schrieb auch mir um Gebete und betete auch selbst und auch die Jamaat betete. Und Sadr Ansarullah, Sekti Tabligh und so weiter gingen zu ihm, um ihn zu besuchen. Und die Ärzte sagen, es ist ein Wunder geschehen. Das Medikament, das wir ihm vorher gaben, wurde vom Körper abgewiesen. Und jetzt wirkt dieses Medikament und es geht ihm immer besser durch die Segnungen Allahs. Wir sagten zum Arzt, dieses Wunder ist aufgrund des Gebetes passiert. Und Allah hat ihm ein neues Leben gegeben. Über die Erhörung der Gebete gibt es weitere verschiedene Ereignisse, auch über die Bindung mit der Jamaat und dem Khilafat und über den Glauben an Gott, wie der Glaube stärker wird. Mustafa Sahib aus Saudi-Arabien schreibt, und er sagt, dass ich ihnen einmal schrieb, dass sie dafür beten sollen, dass ich in eine andere Stadt umziehen könne und mit meiner Familie zusammenkäme, was sehr schwierig und fast unmöglich war, aber durch das Gebet passierte etwas, dass ich versetzt wurde. Und ich bin von Nummer 33 auf Nummer 1 gekommen. Das heißt, ich bin auf der Prioritätsliste und jetzt kann ich mit meiner Familie bleiben. Und er sagt, das ist für mich wirklich ein großes Wunder. Jeder selbst kennt seine eigenen Geschichten und Zustände. Manchmal scheint etwas sehr einfach, aber derjenige, der das miterlebt, für ihn ist es klar, wie etwas Unmögliches durch die Segnungen Gottes möglich wird. Morogoro, der Muballigh von Tansania, Latif Sahib in einer Region Morogoro, schreibt, er sagt, dass jemand den System-Akku, die Solaranlage stahl von unserer Moschee. Und wir entschieden, dass wir nicht der Polizei dies melden werden, sondern die Polizei wird nichts machen, sondern wir werden zu Gott beten. Es ist besser, dass wir beten und vor Gott niederknien und von ihm verlangen. Und derjenige, der diese Batterie geklaut hat, den möge Gott selbst bestrafen und unsere Batterie zurückkommen lassen. Und einige Nicht-Ahmadis hatten sich dort auch versammelt und diese Nachricht wurde im Dorf verbreitet, dass die Ahmadis dafür gebetet haben, dass derjenige, der geklaut hat, dass er bestraft werden möge von Gott. Die Nicht-Ahmadis sagten, dass die Gebete der Ahmadis immer akzeptiert werden und deswegen wird man jetzt bestimmt ihm auf die Schliche kommen, weil er keinen anderen Weg hat. Und er sagt, es war ein Tag vergangen, dass der Dieb morgens zum Sadr Jamaat nach Hause kam und ganz leise die Batterie dorthin legte. Und so erhörte Allah die Gebete der Ahmadis und auch der Glaube der Nicht-Ahmadis wurde dadurch an den Gebeten etabliert und gestärkt, dass dies die wahrhaftigen Leute sind. Wir haben daraus gelernt, dass auch die Diebe Gottesfurcht besitzen dort und dass sie Gottesfurcht hatten vor dem Namen Gottes. Aber die Maulvis von Pakistan sind völlig bar der Gottesfurcht. Sie verkaufen die
Gebote Gottes in seinem Namen und sie widersetzen sich den Geboten Gottes. Und das sind die Menschen, die im ganzen Volk Unfrieden gestiftet haben. Möge Allah dieses Volk segnen und barmherzig sein und möge Allah das Volk vor diesen Tyrannen erlösen. Muballigh in Charge Sahib Gini Kanakari schreibt über ein Ereignis, dass ein aufrichtiger Mumbai Jugendlicher Suleiman Sahib seinen Wunsch äußerte, dass er Waqf machen möchte und der Jamaat dienen möchte. Und er sagt, dass wir ihm nahelegten, dass er in die Jamia aufgenommen werden soll in Sierra Leone, und er bereitete sich darauf vor, und seine Eltern waren nicht Ahmadis, und wir luden sie zum Missionshaus ein, um ihr Einverständnis zu holen, und sie waren sehr glücklich und zufrieden, und nach 2 Tagen gingen sie zurück und berieten sich bei ihrem Molvi. Der Molvi hielt sie davon ab und sorgte dafür, dass gegen uns in der Polizei eine Anzeige erstattet wurde, dass die Jamaat-e Ahmadiyya eine extremistische Organisation sei, die dieses Kind rekrutieren würde und ihn zum Extremisten ausbilden würde. Und wir waren sehr besorgt, sagt er, und sie schrieben auch mir um Gebete. Und ich schrieb ihnen auch eine Antwort, dass Gott dies segnen möge, und beten sie selbst und versuchen sie auch weiter. Und er sagt, dass als die Polizei recherchierte und man die Jamaat der Polizei vorstellte, ihnen Flyer zeigte, und durch die Segnungen Gottes war der Polizeikommissar nicht nur überzeugt und dass er diese Anzeige zurücknahm, sondern sagte, dass das der wahre Islam scheint. Und er sagte, dass ich gerne in diese Jamaat eintreten möchte. Geben Sie mir noch mehr Informationen. In der Mali-Region, Mustansir Sahib schreibt, dass dieses Jahr für die Jalsa Salana in Mali die Menschen aufgerufen wurden, daran teilzunehmen. Die Entfernung ist 400 Kilometer auch teilweise, und die Menschen sind arm und müssen 10.000 Franken dafür aufwenden. Das ist sehr schwierig für die armen Menschen, dass alle dorthin gehen. Und ein Mitglied, Yahya Sahib, der ein Fischer ist und Fisch verkauft, er hat im ganzen Jahr die Reisekosten für eine Person gesammelt. Und er sagte, letztes Jahr war ich gegangen und dieses Jahr möchte ich meine Ehefrau zu Jalsa schicken. Murabbi Sahib sagte zu ihm, Sie haben eine sehr gute Absicht, aber versuchen Sie doch, dass auch Sie die Jalsa besuchen, und beten Sie dafür, dass Allah Ihnen einen solchen Fang gewährt im Meer, dass auch Sie dort mitkommen können. Er sagt, dass er abends um 20 Uhr in das Missionshaus kam, und es war ein sehr großer Fisch bei ihm. Und er sagt, als ich heute Morgen mein Netz warf, betete ich, dass morgen die Menschen zur Jalsa gehen werden, und ich habe kein Geld. Oh Allah, hilf mir, ich möchte die Jalsa besuchen, ich habe eine reine Absicht. Und er sagt, als ich zum Asr dieses Netz rausholte, da war dieser Fisch drin, und ein Mensch gab mir 18.000 Sifa-Franken und kaufte dies. Und ich habe ihm um Erlaubnis gebeten, dass ich diesen Fisch kurz mitnehmen möchte und ihm meinen Freunden zeigen möchte. Und so kann ich nun die Jalsa Salana besuchen und habe noch etwas Geld da, zusammen mit meiner Frau. Allah lässt die Menschen ihren Glauben stärken aufgrund der Gebete, und aus Mali schreibt ein Bruder Idris Dalawi Sahib: Im Jahre 2008, als ich in Ghana war
Im Jahre 2008 war ich auf der Jalsa Salana beim Khilafat Jubiläum. Er sagt, dass damals auch er, dieser Ahmadi, auch dort auf der Jalsa war. Und er sagt, ich war dabei, ich hatte ein Geschäft, wo ich Hähnchen verkaufte und meine Hähnchen starben alle, als ich nach Ghana ging für die Jalsa. Und er sagt, das Geld, das ich investiert bekommen hatte von einem Mann, als er dies erfuhr, dieser Mann, dass ich ein Ahmadi bin und die Jalsa Salana in der Ahmadis besucht habe und die Hähnchen gestorben sind, tot sind, da stachelte er mich an, beziehungsweise er wurde gegen die, opponierte gegen die Jamaat und sagte, gib mir 50.000 Sieferfranken zurück. Und er sagte, ich war sehr besorgt, weil ich nicht so viel Geld hatte und diese Feinde mich demütigen würden, weil ich auf der Jalsa war. Und er sagte, ich betete nachts, O Allah, hilf du mir. Ich habe doch aufgrund der Liebe zum Kalifen die Jalsa Salana besucht. Er sagt, ich träumte nachts, dass ein LKW da ist und ich sammle dort das Getreide auf, das aus diesem rausgeflogen ist. Und er sagt, ich ging dort zu dem Platz, den ich im Traum gesehen hatte. Da war kein LKW, aber da war viel Getreide auf der Straße und ich fing an, dies zu sammeln und ich sah eine Plastiktüte und öffnete diese. Und dort waren 180.000 Franken Sifa-Franken. Ich fragte die Menschen dort und was passiert sei. Die Menschen sagten, hier war ein LKW nachts, er ist jetzt Richtung Senegal unterwegs. Und ich sagte den Menschen, ich habe hier diesen Betrag, wenn es jemandem gehört, dann möge er kommen. Aber kein Mensch kam. Und als der Mensch, dem ich dieses Geld schuldete, kam, sagte ich zu ihm, warte, ich gebe dir das Geld zurück. Allah hat selbst für mich gesorgt und ich gab ihm das Geld zurück. Und er sagt, es sind einige Jahre vergangen. Niemand hat gesagt, dass ihm dieses Geld gehört. Aus Deutschland, Hafizullah Parwana Sahib Muballigh Silsila schreibt, dass ein Naumobei Ehsan Sahib in Deutschland traf dieser Mensch mich und während des Mulakats bat er mich um Dua wegen seinem Asylfall und die Polizei hatte zu ihm gesagt, dass er deportiert werden würde bald. Er sagt, dass dieser Mensch einen starken Glauben hatte und Gott ein Wunder zeigte und sein Fall, obwohl alles dagegen sprach, er anerkannt wurde und für 3 Jahre jetzt sein Asyl anerkannt ist und er sagt, dass Gott ihn gesegnet hat aufgrund der Gebete. Auch Nichtmuslime werden solche Dinge gezeigt von Gott, die dazu führen, dass der Gott des Islams ein Gott ist, welcher die Gebete erhört. Mirza Afzal Sahib aus Kanada schreibt, dass in einer interreligiösen Konferenz er in Vancouver war und ein Sikh dort war und er sagte, wir wollen ein interreligiöses Programm machen und wir luden ihn ein und sie luden uns ein und wir konnten dort essen und beten und als wir weggehen wollten, sagte er voller Demut, dass sein Sohn 3 Töchter hat und beten sie, dass er auch einen Sohn bekommen soll. Und wir fingen an, dort zu beten und sagten, wir werden auch unseren Kalifen der Zeit um Dua schreiben. Und durch die Segnung Gottes, nach 1,5 Jahren rief er an und sagte, Allah hat ihm einen Enkelsohn gewährt. Das sind einige Ereignisse von der Erhörung von Gebeten. Der verheißene Messias Islam sagt, in dem Naturgesetz gibt es viele
Beispiele für die Erhörung der Gebete, wie auch das Beispiel des Kindes, das schreit und die Milch in den Drüsen der Brust der Mutter kommt. Das haben wir bereits berichtet. Das ist ein Naturgesetz. Das ist ein Gesetz der Natur. Und der verheißene Messias sagt, gemäß diesem Gesetz zeigt Allah lebendige Beispiele in jeder Zeit. Und wenn ihr euch an der Erhörung des Gebetes beteiligen wollt, dann müsst ihr einige Bedingungen erfüllen. Und die Menschen sagen, das Gebet wurde nicht erhört. Aber der verheißene Messias sagt, es gibt viele Bedingungen dafür. Das erste ist, dass ihr gute Werke begeht und euren Glauben stärkt. Derjenige, der seinen Glauben nicht stärkt und keine guten Werke tut und betet, er prüft sozusagen Gott. Er möchte Gott prüfen. Man muss also seinen Glauben stärken und auch seine Werke gemäß den Geboten Gottes anpassen. Es kann nicht sein, dass wir nicht uns um die 5 Gebete kümmern und die Menschen nicht gut behandeln und dann, wenn es eine Schwierigkeit gibt, dass dann wir anfangen zu beten und mit den Leuten gut umzugehen. Wir müssen vorher schon beten und mit den Menschen gut umgehen. Es geht nicht nur darum, dass ihr euren Glauben stärkt, sondern ihr müsst auch gute Werke tun. Und gute Werke bedeutet, dass man die Pflichten gegenüber Gott und die Pflichten gegenüber den Menschen erfüllt. Und wenn das passiert, dann wird Allah auch die Gebete erhören. Möge Allah uns allen die Kraft geben, gemäß seinen Geboten unser Leben zu führen und die Pflichten des Gebetes und der Gebete zu erfüllen. Nach dem Gebet werde ich 2 Janaza Raib verrichten. Das erste Janaza ist von Chaudhry Nematullah Sahi Sahib. Er war auch Waqf Zindagi. Er hatte sein Leben der Jamaat gewidmet schon vor der Rente. Er war Nazim Jaidat, Sadr Anjuman Ahmadiyya, Pakistan. Er ist am 15. Januar in Kanada verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Die Ahmadiyyat kam in seine Familie durch Hussein Bibi Sahib, Mutter von Chaudhry Saifullah Khan Sahib. Und sie hatte Bett gemacht in Qadian aufgrund eines Traumes. Hussein Bibi Sahibas Ehemann war Nasrullah Khan Sahib, sein Bruder war Ghulam Ahmad Sahib. Und er hatte Bett an der Hand des verheißenen Messias Islam geleistet. Er war der Großvater von Chaudhry Nematullah Sahib. Chaudhry Sahib hat die Möglichkeit bekommen, der Jamaat zu dienen. Er war Amir Jamaat Zilla Hyderabad. Er war Nazim Ansarullah Qaid Khudamul Ahmadiyya Hyderabad. Nazim Jaidat Sadr Anjuman Ahmadiyya Rabwa Pakistan. Seit der Kindheit betete er das Namaz Tahajjud und betete bis zuletzt auch das Namaz bei Jamaat. Trotz Wetter oder Kälte oder Regen versuchte er immer in die Moschee zu kommen und Namaz bei Jamaat zu verrichten. Er hatte einen unglaublichen Glauben an dem Gebet und die Teilnahme der Jalsa sah er als sehr, sehr wichtig an. Einmal vor dem Khilafat, als Hazrat Khalif Masih Rabi auf einem Besuch war in Hyderabad, da war unterwegs das Haus von Chaudhry Sahib und er ging dorthin und ruhte sich kurz aus, aber Chaudhry Sahib war nicht da. Und er sagte zu seiner Ehefrau, sagen Sie zu Chaudhry Sahib, dass er nun dem Glauben dienen möge. Er war natürlich als Amtsinhaber dabei, der Jamaat zu dienen, aber der Khalif Masih Rabi meinte, dass er völlig der Jamaat sich widmen soll. Und als
Chaudhry Sahib dies hörte, widmete er sein Leben der Jamaat und er versuchte immer vor den Mitarbeitern ins Büro zu kommen. Er war ein sehr dankbarer Mensch und hatte immer den Schmerz der anderen vor Augen, war ein sehr sanftmütiger Mensch und sagte auch den anderen nicht, dass er krank war. Er hatte ein gutes Einkommen. Als er ein gutes Einkommen hatte, hatte er nie für sich selbst dies ausgegeben, sondern für andere und war immer sehr aufrichtig und ehrlich. Und damals, als er im Textilbereich gearbeitet hat, hat er viel Vertrauen dort gewonnen, aufgrund seiner Ehrlichkeit. Sein Sohn, als er dann in Faisalabad in diesem Bereich einstieg, hatten viele Gutsherren oder viele Inhaber der Firmen gesagt, dass wir gerne mit dir arbeiten, weil du der Sohn von Chaudhry Sahib bist. Er hatte in dem Textilbereich einen großen Namen sich gemacht und auch den Kindern hatte er immer dazu ermahnt, dem Kalifen der Zeit zu schreiben. Er hat 3 Töchter und 2 Söhne hinterlassen. Er war Musi. Ein Freund von ihm schreibt, dass Chaudhry Zafrullah Khan Sahib war der Bruder von seinem Großvater. Der Vater von Chaudhry Sahib, Anayatullah Sahib, war der Cousin von Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Und einmal erfuhr er, dass sein Vater, der von Chaudhry Nematullah Sahib, mit ihm nicht zufrieden war, mit Nematullah Sahib, und Chaudhry Zafrullah Khan Sahib schrieb ihm, ich habe erfahren, dass sie nicht zufrieden bin mit ihrem Sohn, aufgrund irgendeiner Sache. Ich weiß nicht warum, aber ich möchte Ihnen sagen, dass dieser junge Mann in England war. Er kam, um hier zu studieren, als Chaudhry Sahib hier war. Und er sagt, er traf mich immer. Und als er in der Schweiz war, wegen seiner Krankheit, habe ich ihn auch getroffen. Und Chaudhry Zafrullah Khan Sahib sagt, ich kann voller Überzeugung sagen, dass er ein sehr gehorsamer und sanftmütiger und ehrlicher und guter Mensch ist. Und sie sollten stolz sein auf ihren Sohn. Und er sagt, er hat draußen viel Zeit verbracht und war sehr fromm. Und ich war immer sehr glücklich mit ihm. Und ich bete immer für ihn. Auch in jedem Gebet bete ich für ihn. Und er sagt, ich kann mit voller Wahrheit sagen, dass von den 3 jungen Menschen, die in England waren, auch Nematullah Sahib war dort, er sagt, Nematullah ist derjenige, der fromm und rechtschaffen ist von denen. Dann schreibt aus dem Büro von Nazim Jadad ein Mensch, dass er niemals wie ein Boss handelte, sondern wie ein sanftmütiger Besurg. Und er hatte viel Demut. Er hat auch weltlich viele Erfolge gehabt, aber er war voller Demut. Und respektierte seine Vorgesetzten, auch wenn sie im Alter jünger waren, behandelte er sie sehr respektvoll. Und er hat geschrieben und sehr wahr geschrieben, dass er nach dem Waqf Zindagi sein Ego völlig aufgegeben hatte. Er hatte nichts, was auf sein Ego deutete. Und er sagt, dass ich oft, als ich sein Büro besuchte, dass er war in Gottesgedenken immer beschäftigt.
Und wenn es um das Nizam-e-Jamaat ging, vergaß er seine Familie, obwohl er seine Familie immer gut behandelte. Und er sagt, dass einmal ein Ahmadi ein Grundstück der Jamaat vereinnahmt hatte und sagte, ich bin verwandt mit Chaudhry Sahib und niemand soll mir etwas sagen. Als Chaudhry Sahib dies erfuhr, war er sehr hart zu der Person. Und er sagt, dass er nie so hart war zu den Menschen, weil es auch andere Menschen gab, aber weil es sein Familienmitglied war, war er sehr hart zu ihm, dass er das nicht machen darf, aufgrund dieses Kontaktes. Und er sagt, dass Chaudhry Sahib mir sagte, ich habe nie mit meiner Ehefrau gestritten. Und wenn es um das Khilafat ging, hatte er einen Glanz in seinen Augen. Voller Freude berichtete er darüber. Einmal wurde sein Sohn irgendwo vermählt. Er erfuhr, dass Khalif Masih Rabi dies nicht möchte. Und er holte seinen Sohn und sagte, ich sage dir nicht, dass du dies brechen sollst, aber ich sage dir, dass Khalif Masih Rabi dies nicht wünscht. Deswegen werde ich nicht auf dieser Hochzeit teilnehmen. Und der Sohn wollte dann auch dort nicht mehr heiraten. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine frommen Taten weiterzuführen. Das zweite Janaza ist von Zafrullah Khan Buttar Sahib Sheikhupura. Er ist am 9. Januar verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war gebürtiger Ahmadi. Sein Vater Chaudhry Aladitta Sahib hatte 1928 die Ahmadiyyat akzeptiert. Er war Sadr Jamaat von Sheikhupura, im Zilla Sheikhupura in einem Dorf, und er betete das Namaz Tahajjud und die Gebete immer zu ihrer Zeit und hörte die Freitagsansprachen und war immer sehr regelmäßig in seinen Janda, war sehr demütig, und in der Erziehung der Kinder hatte er immer die Feinheiten vor Augen. Er hat 3 Töchter und 3 Söhne hinterlassen. Ein Sohn, Sajid Mahmud Buttar Sahib, ist Murabi Silsila und Lehrer der Jamia Ahmadiyya in Ghana, International Jamia Ahmadiyya Ghana. Und er konnte auch nicht nach Pakistan gehen beim Tod seines Vaters. Möge Allah auch ihm Geduld geben und Standhaftigkeit geben. Und er sagt, dass bereits in der Kindheit unsere Eltern sehr auf uns achteten, und er nahm immer mich in die Moschee mit, und wenn ein Gast kam, dann stellte er mich immer vor, dass ich ihn Waqf gemacht habe und in die Jamia schicken werde, und er sagt, dass ich niemals in meinem Herzen irgendeinen anderen Gedanken hatte, als in die Jamia zu gehen. Ich wusste, dass ich in die Jamia gehen werde. Möge Allah seine frommen Taten auch weiter fortführen in den Kindern. Und möge Allah auch seinem Sohn die Kraft geben, den Geist des Waqf zu erfüllen und die Ränge des Verstorbenen erhöhen, Barmherzigkeit und Vergebung gewähren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.